Küste Japans lebte einst ein verrückter, aber sehr glücklicher König in seinem riesigen Unterwasserreich. Er hieß Ryuwo, der Drachenkönig. Es ist noch gar nicht so lange her, dass er sein Volk mit einem neuen Hobby zur Verzweiflung brachte. Denn durch Zufall hatte er die amerikanische Country-Music entdeckt und wurde ihr größter Fan. Oh, give me a home where the buffalo roam, where the deer and the antelope play. Der König war gewiss nicht der beste Sänger. Ryuwos Berater, eine alte Seeschildkröte, musste ständig darauf achten, dass der König neben seinem Hobby noch genügend Zeit für seine Regierungsgeschäfte aufbrachte. Where seldom is heard a bad, bad word, and the skies are cloudy all day. Ich drehe jetzt die Lautstärke herunter. Doch damit allein ließ sich das Volk nicht beruhigen. Der hinterlistige Oktopus Taco war besonders unzufrieden. Ryuwo singt wie eine verrostete Gießkanne, pah, und so einer ist König. Ich sollte König werden. Taco dachte sich einen gemeinen Plan aus. Herr, darf ich euch dieses Geschenk als Zeichen meiner Wertschätzung machen? Er überreichte ihm eine riesige Muschel und behauptete, dass es sich dabei um eine äußerst seltene und wertvolle Musikmuschel handele. Musik? Wie schön, aber ich höre ja gar nichts. Als der König sich tief in die Muschel hineinbeugte, da klappte Taco blitzschnell die Muschel zu. Hilfe! Hilfe! Oh, was für ein tolles Echo! La, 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 la. Was für ein Dummkopf! Jetzt bin ich der König! Der Schildkröte passte das nicht, und so machte sie sich auf den Weg, um nach dem Krebs Hanako zu suchen, denn Hanako war der beste Muschelöffner des Ozeans. Platz da, das ist ein klarer Fall für mich, den Muschelkapern! Hanako machte sich gleich an die Arbeit und versuchte mit seinen kräftigen Scheren die Muschel zu öffnen. Einen Moment noch, Eure Hoheit. Gleich hab ich's geschafft. Aber so sehr Hanako auch hebelte und drückte und bog, es gelang ihm nicht, Ryuwo aus der Muschel zu befreien. Was sollen wir nur tun? Fragte die Schildkröte verzweifelt. Denn einen größeren Muschelfachmann als Hanako kannte sie nicht. Taco hatte es sich in der Zwischenzeit auf dem Thron gemütlich gemacht und er befahl den Untertanen, seinen Palast in königlichem Grau anzumalen. Übermütig lachte er die Schildkröte aus. Das ist eine Zaubermuschel. Sie kann nur mit dem Zahn eines ägyptischen Nilkrokodils geöffnet werden. Ihr müsst wissen, das war eine große Lüge, denn Taco war nicht nur ein gemeines Wesen, sondern auch ein großer Schwindler. Mit dem Zahn eines ägyptischen Nilkrokodils. Komm, suchen wir danach. Und schon sprang der Krebs auf den Panzer der Schildkröte und schwamm mit ihr nach Süden. Also an Indonesien vorbei, dann nach rechts über den Indischen Ozean und dann durchs Rote Meer Richtung Norden. Du siehst, die beiden hatten eine ziemlich lange Reise vor sich. Besonders wenn man bedenkt, dass die Schildkröte nicht mehr die jüngste war. Und tatsächlich kamen sie nur sehr langsam voran. Willst du denn nicht endlich mal Gas geben? Leicht gesagt, antwortete die Schildkröte erschöpft. Einige Jahreszeiten später kamen sie endlich ans Ziel. Mal sehen, eigentlich müsste es hier doch viele Krokodile geben. Wie kann ich euch helfen? Wir brauchen einen Zahn von dir. Wie bitte? Wie kommt ihr denn auf so eine Idee? Die beiden erklärten ihre Situation und am Ende stellte der König kurzerhand fest: Tut mir leid, aber Taco hat euch belogen. Mein Zahn besitzt überhaupt keine Zauberkräfte. Ist das wirklich wahr? Aber die Reise hat 7 Jahre gedauert. 7,5, verbesserte ihn die Schildkröte. Und er fühlte sich dabei älter als jemals zuvor. König Sebek gab ihnen einen Rat.
Was ihr braucht, ist ein peruanischer Zauberhammer. Dafür müsst ihr zwar noch einmal auf Reisen gehen, aber ich sage euch, es würde sich wirklich lohnen. Müde erneut auf den Weg Richtung Peru. Hanako setzte sich wieder auf den Panzer und schlummerte friedlich ein. Viele Meilen von den beiden entfernt waren die Meeresbewohner mehr als unzufrieden mit ihrem König. Meine Flossen tun weh. Hier ist alles so trostlos und grau. Hört die Arbeit denn niemals auf? Ruhe, ihr Faultiere! Die Meeresbewohner hofften noch immer, dass eines Tages die Schildkröte zurückkommen und ihren alten König aus der Muschel befreien würde. In der Zwischenzeit waren die Schildkröte und der Krebs ihrem Ziel näher gekommen. Und dann plötzlich tauchten sie vor der Küste Perus auf. Wo um alles in der Welt sollen wir jetzt nach dem Zauberhammer suchen? Mann, ha, das ist ein echter Hammer. Hast du mich doch noch gefunden? Endlich hatte die Schildkröte das Gefühl, gefunden zu haben, wonach sie jahrelang suchte. Bang, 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 jetzt ist der Hammersong dran. Für den Hammer ist's ein Jammer, wenn er nicht mehr hämmern kann. Und wie es sich für ein echtes Zauberwerkzeug gehört, so wusste auch unser Hammer schon lange von Ryovos Missgeschick und er versprach, dass sich alles auf einen Schlag verändern würde. Schaut mal, diesen Schwebetrick hab ich bei meinem Guru in Tibet gelernt. Entspannt euch, Leute. Und schwupp, schneller als man das Wort Karma aussprechen kann, brachte der Hammer die beiden wieder nach Hause. Leider waren die Meeresbewohner durch die viele Zwangsarbeit sehr, sehr schlecht gelaunt. Wo wart ihr denn so lange? Habt ihr wenigstens den Krokodilzahn mitgebracht? Die Schildkröte eilte zur Muschel und horchte, denn sie befürchtete, dass nach der langen Zeit jede Hilfe für den eingeschlossenen König zu spät kam. She'll be coming round the mountain when she comes. Toot, toot. She'll be coming round the mountain when she comes. Toot, toot. Schnell, schnell. Er hört sich nicht sehr gut an. Ich glaube, du kommst leider zu spät. Diese Zeile singt er nämlich schon seit Monaten. Die Schildkröte ergriff den Zauberhammer und rief: Seht, was ich hier habe! Oh nein, bitte nicht! Höhnte der gemeine Oktopus. Doch die Schildkröte ließ sich nicht beirren und klopfte mit dem Hammer dreimal an die Muschelschale. Im ganzen Königreich wurde es mucksmäuschenstill. Nichts geschah. Doch plötzlich öffnete sich die Muschel und der Drachenkönig kletterte hinaus und trat vor sein Volk. She'll be coming around the mountain, she'll be coming around the mountain, she'll be coming around the mountain when she comes. Toot, toot! Das gesamte Königreich brach in großen Jubel aus und Ryovo wurde wieder zurück auf seinen Thron getragen. Es dauerte nicht lange, bis der König mit gewohnt kräftiger Stimme anfing zu singen. Oh my darling, oh my darling, oh my darling Clementine. Keiner der Meeresbewohner beklagte sich jemals wieder über den verrückten, aber glücklichen König.